Yippee! My esteemed viewers. Juhu! Meine sehr verehrten Zuschauenden. Here we are again. Let's start comfy and dive into the Img2Img adventure. Okay, heute geht's um Img2Img. Für alle, die mit den Custom Nodes noch nicht so ganz vertraut sind, wir haben noch nicht alle Einstellungen getätigt, die wir brauchen, um zum Beispiel mit ControlNet, Blip-Modells und so weiter zu arbeiten. Vielleicht ist auch für die Profis der ein oder andere Tipp dabei. Schaut einfach mal zu. We haven't made all the settings needed yet, like working with ControlNet, Blip models, and more. There might be a tip or two for the pros as well. First, close comfy. You know the drill, don't forget the console. Hier geht's lang. Comfy UI. Custom Nodes. Was Node Suite Comfy UI. Hier die Install.bat ausführen. Dann werden die Dinge für das Blip-Modell zur Hintergrunderkennung geladen. Run the install.bat here. It will load the essentials for the Blip model for background detection. Done, easy peasy. Okay, restart. The application of the Blip model should be working smoothly now. Okay, Neustart. Die Anwendung des Blip-Modells sollte jetzt reibungslos funktionieren. Als erstes zeige ich euch, wie ihr ein Bild laden könnt und wie das Blip-Modell funktioniert. Press 2. To navigate to the loading area. Hier könnt ihr die Blip-Analysegruppe aktivieren. Here, you can activate the Blip analysis group. And here, you can load an image. Wenn ihr ein Bild habt, das ihr mit Murphys Workflow erstellt habt, könnt ihr auch auf 2 umstellen und mit der Y-Taste zur Analysegruppe wechseln. Dort könnt ihr dann ein Bild laden. Ich zeige euch das mal. If you have an image created with Murphy's workflow, you can also switch to 2 and use the Y key to navigate to the analysis group. There, you can load an image. Let me show you how. First, right-click and choose Set Group Nodes to Always. Funktioniert einfach mit Drag and Drop. Now you can drag and drop an image here. However, we're not interested in the creation information right now. You can view that here. Die Informationen zur Erstellung interessieren uns jetzt jedoch nicht. Die könntet ihr hier einsehen. Deshalb schalten wir hier zurück auf 1, und hier könnt ihr genauso mit Drag and Drop ein Bild laden. That's why we switch back to 1, and here you can also load an image using drag and drop. Both methods will work. Hier ist die Standardeinstellung 2. Um den Hintergrund des Bildes zu erkennen, bleibt der Wert auf Interrogate. Here is the default setting 2. To recognize the background of the image, the value remains on Interrogate. Wenn das komplette Bild analysiert werden soll, müsst ihr hier auf Caption umschalten. If you want to analyze the entire image, you need to switch to Caption here. Wenn ihr hier das erste Mal umschaltet, wird das Blip-Modell automatisch heruntergeladen. Murphy verwendet jedoch nur noch die Einstellung für die Hintergrunderkennung. The first time you switch here, the Blip model will be downloaded automatically. However, Murphy now only utilizes the setting for background detection. Here, you can see the automatic download. I'll speed up the video for you. Hier könnt ihr den automatischen Download sehen. Ich beschleunige das Video etwas für euch. We are now picking up speed surprisingly quickly. Oh, I forgot to turn off the remaining calculations. Now the original image is being computed again. No worries, it won't take long. So, was hat das Modell auf dem Bild erkannt? Schauen wir es uns an. Alright, what did the model recognize in the image? Let's take a look. A woman standing in the middle of a street with cars and buildings in the background. Let's switch back to Interrogate and see what happens. Buildings. Okay. Only the background is being recognized. Nur der Hintergrund wird erkannt.
Jetzt lass uns noch das Deep Danboro Caption anschauen. Now, let's take a look at the Deep Danboro caption. Just switch to 1 here. Einfach hier auf 1 umschalten. Was die einzelnen Einstellungen bewirken, hat sich Murphy noch gar nicht genauer angesehen. Es funktioniert mit den Standardeinstellungen schon hervorragend. Murphy hasn't delved deeper into what each individual setting does. It already works excellently with the default settings. Feuer frei. Now, let's check: 1 girl, blonde hair, blue eyes, bodysuit, car, ground vehicle, jacket, long hair, motor vehicle, motorcycle, photo, medium, road, solo, street, vehicle focus. Lass uns anschauen, was wir damit jetzt anstellen können. Let's see what we can do with this now. Normalerweise wird der Blip-Text nicht verwendet, deshalb ist die Standardeinstellung hier 1. Normally, the blip text is not used, so the default setting here is 1. Let's switch to 4, then only the blip text will be used. Let's see what happens. Okay, jetzt verwenden wir 4, mal schauen, was passiert. Wie ihr seht, wurde jetzt nur der Text vom Blip-Modell verwendet, und da nirgends etwas von einem Gemälde steht, ist es halt ein Foto geworden. Klar, oder? Here, you can see that only the text from the Blip-Modell was used for the prompt. Now, let's mix things up a bit and play around with the switches. Stelle es auf 2 und verwende deinen Textprompt und den Blip-Text. Set it to 2 and use your text prompt and the blip text. Here, you can see how the prompt is mixed together. Lasst uns die Party starten und sehen, welche magischen Kunststücke Comfy und Murphys Workflow für uns bereithalten. Ach ja, Img2Img ist dabei immer noch nicht am Start. Let's kick off the party and see what magical wonders Comfy and Murphy's workflow have in store for us. Oh, by the way, Img2Img is still not in the mix. What do you think of this fantastic mix? It's simply impressive how Comfy and Murphy's workflow creatively play together, isn't it? Ja, voll geil. Hier können wir verschiedene Gewichtungen einstellen und bestimmen, was wo verwendet wird. So wie die Einstellungen jetzt sind, arbeitet Murphy meistens. Da stellen wir jetzt nichts um. Here, we can adjust different weights and determine what is used where. The settings as they are now usually work well with Murphy's touch. Let's stick to them for now. Hier können wir noch einmal den Prompt zeigen, den wir verwendet haben. Ach ja, wir haben ja noch den geänderten Workflow ohne Übersetzer. Das nutze ich doch gleich mal, dann kann ich den alten Prompt stehen lassen. Here, we can show the prompt we used once again. Oh, we still have the modified workflow without the translator. I'll use that right away, then we can keep the old one. Simply choose 2. Roter Hut und Berge, ach prima. Das verwenden wir einfach und holen uns den Rest aus dem Bild mit dem Blip-Modell. Red hat and mountains, oh great. Let's just use that and grab the rest from the image with the Blip-Modell. Okay, starten wir mal und kontrollieren, was in den Clip-Text-Encoder geht. Okay, let's start and check what goes into the clip-text encoder. Red hat, mountain, 1 girl, blonde hair, blue eyes, bodysuit, car, ground vehicle, jacket, long hair, motor vehicle, motorcycle, photo, medium / road, solo, street, vehicle focus. Ah, hier kann man schon erkennen, wo die Reise hingeht und was die KI generiert. Ah. Here we can already see where the journey is heading and what the AI is generating. Base sampler. And the refiner finishes processing the image. Und der Refiner rechnet das Bild fertig. Hey, ganz gut. Roter Hut, Berge, Frau, blondes Haar, blaue Augen, Ganzkörperanzug, Straße. Aber da fehlt das Auto.
Da müsste man jetzt beim Prompt noch etwas nachhelfen. Hey. Not bad at all. Red hat, mountains, woman, blonde hair, blue eyes, bodysuit, street. But the car is missing, we might need to tweak the prompt a bit. Murphy just called and said, do something beautiful. Use watercolors and ink painting through the styler, switch to the styler. And how about in the style of Abigail Larson? Der hat immer seinen Gemäldewahn, aber okay, tun wir ihm den Gefallen. Hey, umschalten. Darn it, we forgot to switch to the styler. Stimmt. Wir haben vergessen umzuschalten. Hier siehst du's. Keine Abigail Larson. Doesn't matter. Go ahead. Cancel, and just start over. Hier müssen wir auf 2 umstellen, dann wird nur der Text vom Styler oben für die Stilrichtung verwendet. Exactly, 2 only for the style from above, and 3 for both from above and your own from below combined. Genau. 3 für beide. And here we go. See. It says now, masterpiece of a great artist, watercolor, ink painting, in the style of Abigail Larson. Schau mal. Da. Das Bild scheint echt gut zu werden. Cool. I like it. Well, Murphy knows what he's doing. Refiner steps. And done. Das hatte bisher ja noch nichts mit Img2Img zu tun. Naja, vielleicht ein klein wenig, aber wir wollten euch zeigen, was es mit dem Blip auf sich hat und wie ihr das einsetzen könnt. That didn't have much to do with Img2Img so far. Well, maybe a little, but we wanted to show you what the Blip is all about and how you can use it. Okay. Jetzt heißt es genau aufpassen. Wir erklären die Zusammenhänge der Starteinstellungen. Okay. Now pay close attention. We're explaining the relationships of the start settings. Turn everything off, then put in the 1, and you can edit the externally loaded image. Alles aus, dann muss die 1 rein, und ihr könnt das extern geladene Bild bearbeiten. Enable Base No Refiner, diese Einstellung kann für alles verwendet werden, egal ob Text-to-Image, Image-to-Image oder In-Painting. Dann muss die 2 rein. Enable Base No Refiner, this setting can be used for everything, whether it's text-to-image, image-to-image or in-painting. Then you put in the 2. You can also turn on the refiner sampler now and have another model calculated over it. Then you have to calculate the steps yourself. Murphy never uses that. But it would work. But be careful, then you have to choose the 4. Du kannst auch jetzt den Refiner-Sampler anschalten und noch ein anderes Modell drüber rechnen lassen. Dann musst du die Steps aber selbst ausrechnen. Das nutzt Murphy nie. Aber es würde funktionieren. Aber Achtung! Dann musst du die 4 wählen. You can also use special settings for turbo models and choose 3. The workflow works afterwards just like if you had chosen 2. Du kannst auch spezielle Einstellungen für Turbo-Models verwenden und die 3 wählen. Der Workflow funktioniert danach ganz normal, als ob du die 2 verwendet hättest. Wenn du willst, kannst du auch den Refiner aufs Turbo-Model rechnen. Dann aber wieder auf die 4, klar, oder? If you want, you can also calculate the refiner on the turbo model, but then you have to choose 4. Sure, right? Okay, jetzt geht's los. Das erste richtige Image-to-Image. Wichtig, denkt daran, da funktioniert die Einstellung Base Need Refiner nicht. Okay, here we go. The first real image-to-image. Important, remember that the setting Base Need Refiner doesn't work here. Jetzt die rote Not auf 2 schalten. Base No Refiner an. Den Rest aus und den Output auf 2 nicht vergessen. Now switch the red node to 2. Turn on Base No Refiner. Turn the rest off, and don't forget the output to 2.
So, Img2Img. Jetzt brauchen wir die Denoise-Einstellung. Ihr wisst ja, bei Text-to-Image immer auf 1 stellen. Murphys Tipp. Für Img2Img. Startet mit 0,7. Hier muss man immer etwas spielen. Wenn ihr Ctrl-Nit verwendet, könnt ihr noch höher gehen. Je höher, desto mehr gewinnt euer Prompt die Überhand. So, image to image. Now we need the denoise setting. You know, for text to image, always set it to 1. For image to image, Murphy's tip, start with 0.7. You always need to play around a bit here. If you're using Ctrl-Nit, you can go even higher. The higher it is, the more your prompt takes control. Okay, laden wir ein Bild, das die Generierung steuern soll. Okay, let's load an image to control the generation. Da ist Murphy aufgehübscht im Hochformat. Dann sollten wir auch das Format für die Generierung umstellen. Murphy hat zwar etwas eingebaut, damit man das nicht unbedingt benötigt und das Bild beschnitten wird, aber besser man stellt ein ähnliches Format ein. There is Murphy all dialed up in portrait mode. Then we should also adjust the format for the generation. Although Murphy has something built in so that it's not necessarily required, and the image gets cropped, it's better to set a similar format. Theoretisch könnten wir jetzt noch die Blip-Analyse zusätzlich verwenden. Das empfiehlt sich, wenn ihr nur den Stil des Bildes verändern wollt. Da wisst ihr jetzt ja schon, wie das eingesetzt werden kann. Deshalb zeigen wir euch etwas anderes, da wäre das eher schwierig mit Blip. In theory, we could now also use the blip analysis additionally. This is recommended if you only want to change the style of the image. Since you already know how to use it, we'll show you something else. Using blip for this scenario would be a bit tricky. Als erstes schalten wir auf die Standard-Prompt-Gruppe um und wählen hier die 1. First, we switch to the standard prompt group and choose one here. Für den Stil verwenden wir nur unseren eigenen und lassen hier auch die 1 stehen. For the style, we use only our own and leave the one here. Painting. Woman. An award-winning painting of a skinny Gothic woman with perfect eyes. Forest in the background. Here, Murphy tried something out, additional conditioning. This allows for even better control of the prompt. Hier hat Murphy etwas ausprobiert, zusätzliches Conditioning. Damit kann man den Prompt noch besser steuern. Simply set everything to 1, then it's as if it's not there at all. Einfach alles auf 1 stellen, dann ist es so, als wäre es gar nicht vorhanden. Let's go. Cue prompt. Okay, die Nudeln passen noch. Hi-Res ist aktiviert, aber das ist in Ordnung. Das dauert ja nicht lange. Okay, the noodles are still good. Hires is on, but that's okay, it won't take long. Aha, der Sampler hat schon losgerechnet. Ah, the sampler has already started calculating. Jetzt könnt ihr ganz gut sehen, was man mit dem Img2Img Cooles machen kann. Now you can see quite well what cool things you can do with Img2Img. Juhu! Wie wäre es, wenn wir jetzt nochmal richtig durchdrehen und euch zeigen, wie wir noch mehr Spaß damit haben können? Seid gespannt, denn wir können es kaum erwarten, noch weiter herum zu probieren. Yeah. How about we go all out and show you how we can have even more fun with this? Stay tuned, because we can't wait to experiment further. Ihr könnt die Steuerung sogar noch besser verfeinern, wenn ihr Ctrl-Nit verwendet, der Name sagt schon alles. Allerdings möchten wir euch das im nächsten Video genauer zeigen. Es gibt so viele Möglichkeiten, dass es besser ist, wenn wir ein eigenes Video dafür machen. Also, wir spielen jetzt einfach noch eine Weile herum. Bis bald und tschüss. You can have even more precise control if you use Ctrl-Net. Well, the name says it all. However, we want to show you that in more detail in the next video. There are so many possibilities that it's better if we create a dedicated video for it. So, we're just going to play around for a bit now. See you soon and bye-bye.
For the upscale part, we've increased the video speed tenfold.